Deutsch 1. Hören Teil 1. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Schönen guten Morgen, Frau Müller. Morgen, Herr Schneider. Ich möchte Ihnen eine neue Mitarbeiterin vorstellen. Das ist Frau Heuer. Grüß Gott. Guten Morgen. Frau Heuer kommt aus Wien. In den letzten Jahren hat sie aber in der Schweiz gearbeitet. Sie sitzt ab sofort in der Telefonzentrale. Ja, dann herzlich willkommen und einen guten Start. Danke sehr. Ich hoffe, es gefällt Ihnen bei uns. Schönen guten Morgen, Frau Müller. Morgen, Herr Schneider. Ich möchte Ihnen eine neue Mitarbeiterin vorstellen. Das ist Frau Heuer. Grüß Gott. Guten Morgen. Frau Heuer kommt aus Wien. In den letzten Jahren hat sie aber in der Schweiz gearbeitet. Sie sitzt ab sofort in der Telefonzentrale. Ja, dann herzlich willkommen und einen guten Start. Danke sehr. Ich hoffe, es gefällt Ihnen bei uns. Nummer 1. Entschuldigen Sie bitte, in welchem Zimmer wohnt denn Herr Nussbaum? Einen Moment bitte. Hier haben wir es gleich. Ja, Herr Nussbaum wohnt in Zimmer 345. Das ist im 3. Stock. Vielen Dank. Gibt es hier einen Lift? Ja, natürlich. Gehen Sie dort vorn bitte links. Dann sehen Sie ihn schon. Entschuldigen Sie bitte, in welchem Zimmer wohnt denn Herr Nussbaum? Einen Moment bitte. Hier haben wir es gleich. Ja, Herr Nussbaum wohnt in Zimmer 345. Das ist im 3. Stock. Vielen Dank. Gibt es hier einen Lift? Ja, natürlich. Gehen Sie dort vorn bitte links. Dann sehen Sie ihn schon. Nummer 2. Du, Julia, dieser Laden um die Ecke macht zu. Da ist alles total billig. Und es gibt super Jacken. So? Ich habe leider kein Geld. Die sind nicht teuer. Jede Jacke nur 14 Euro. Echt? Ja, regulär haben die 49 Euro gekostet. Du, Julia, dieser Laden um die Ecke macht zu. Da ist alles total billig. Und es gibt super Jacken. So? Ich habe leider kein Geld. Die sind nicht teuer. Jede Jacke nur 14 Euro. Echt? Ja, regulär haben die 49 Euro gekostet. Nummer 3. Hallo Susi, hier ist Luisa. Hey Luisa, schön, dass du anrufst. Ich habe ja lang nichts von dir gehört. Wie geht es dir? Gut, danke. Und dir? Sehr gut, danke. Du, was ich dich fragen wollte. Wollen wir uns nicht mal wieder treffen? Wir haben uns schon so lange nicht mehr gesehen. Ja, sehr gern. Wie wäre es gleich am Samstagabend? Wir könnten mal wieder in die Wunderbar gehen. Ja, gute Idee. Ich kann dich ja mit dem Auto abholen. Vielleicht so um 7? Du, ich bin vorher noch bei meinen Eltern. Vielleicht treffen wir uns einfach direkt in der Bar. So um 7:30? Ja, das ist auch gut. Dann bis Samstag. Ich freue mich. Ich freue mich auch schon so. Hallo Susi, hier ist Luisa. Hey Luisa, schön, dass du anrufst. Ich habe ja lang nichts von dir gehört. Wie geht es dir? Gut, danke. Und dir? Sehr gut, danke. Du, was ich dich fragen wollte. Wollen wir uns nicht mal wieder treffen? Wir haben uns schon so lange nicht mehr gesehen. Ja, sehr gern. Wie wäre es gleich am Samstagabend? Wir könnten mal wieder in die Wunderbar gehen. Ja, gute Idee. Ich kann dich ja mit dem Auto abholen. Vielleicht so um 7?
Du, ich bin vorher noch bei meinen Eltern. Vielleicht treffen wir uns einfach direkt in der Bar. So um 7:30? Ja, das ist auch gut. Dann bis Samstag. Ich freue mich. Ich freue mich auch schon so. Nummer 4. Entschuldigung, darf ich Sie was fragen? Ja, gern. Ich muss zur St. Anna Kirche. Kann ich da mit der Straßenbahn fahren oder muss ich den Bus nehmen? Sie können schon mit der Straßenbahn fahren, aber dann müssen Sie am Jakobsplatz in den Bus umsteigen und noch 3 Stationen fahren. Das dauert ziemlich lange. Wissen Sie was? Besser geht es eigentlich mit der U-Bahn. Da müssen Sie hier geradeaus bis zur Kreuzung gehen. Dort ist die U-Bahn-Station. Ach ja, Und dann nehmen Sie die Linie 8. Das sind nur 4 Stationen bis zum St. Anna-Platz. Und dort ist auch die Kirche. ja gut, das mache ich. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Gern geschehen. Entschuldigung, darf ich Sie was fragen? Ja, gern. Ich muss zur St. Anna Kirche. Kann ich da mit der Straßenbahn fahren oder muss ich den Bus nehmen? Sie können schon mit der Straßenbahn fahren, aber dann müssen Sie am Jakobsplatz in den Bus umsteigen und noch 3 Stationen fahren. Das dauert ziemlich lange. Wissen Sie was? Besser geht es eigentlich mit der U-Bahn. Da müssen Sie hier geradeaus bis zur Kreuzung gehen. Dort ist die U-Bahn-Station. Ach ja, Und dann nehmen Sie die Linie 8. Das sind nur 4 Stationen bis zum St. Anna-Platz. Und dort ist auch die Kirche. ja gut, das mache ich. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Gern geschehen. Nummer 5. Sarah Nusser? Hallo Sarah, hier ist Julius. Sag mal, ist Tom zu Hause? Nee, der ist nicht da. Kann ich ihm was ausrichten? Ja, sag ihm doch bitte, dass wir uns am Samstag um 3 bei Mira treffen. Die wohnt in der Wahlstraße 10. Das muss ich mir aufschreiben. Also am Samstag um 3 in der... Wie heißt die Straße? In der Wahlstraße 10. Ich buchstabiere. W-A-H-L. Wahlstraße 10. Okay, ich sage es ihm. Sarah Nusser? Hallo Sarah, hier ist Julius. Sag mal, ist Tom zu Hause? Nee, der ist nicht da. Kann ich ihm was ausrichten? Ja, sag ihm doch bitte, dass wir uns am Samstag um 3 bei Mira treffen. Die wohnt in der Wahlstraße 10. Das muss ich mir aufschreiben. Also am Samstag um 3 in der... Wie heißt die Straße? In der Wahlstraße 10. Ich buchstabiere. W-A-H-L. Wahlstraße 10. Okay, ich sage es ihm. Nummer 6. Ich freue mich schon auf das Picknick. Soll ich was mitbringen? Zu essen haben wir genug. Vielleicht etwas zu trinken? Das bringt Erwin schon mit. Ja, was fehlt denn noch? Vielleicht für die Kinder was zum Spielen. Dann ist es denen nicht so langweilig. Gut, dann bringe ich einen Fußball mit. Ich freue mich schon auf das Picknick. Soll ich was mitbringen? Zu essen haben wir genug. Vielleicht etwas zu trinken? Das bringt Erwin schon mit. Ja, was fehlt denn noch? Vielleicht für die Kinder was zum Spielen. Dann ist es denen nicht so langweilig. Gut, dann bringe ich einen Fußball mit. Hören Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch? Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Der Fahrer des VW Golf mit dem Kennzeichen MZU 396, bitte fahren Sie Ihr Auto weg.
Sie stehen vor dem Ausgang. Nummer 7. Achtung, Herr Esser, angekommen mit dem ICE Siegfried aus Bonn. Bitte gehen Sie zum Informationsschalter. Ihr Abholer wartet dort auf Sie. Herr Esser, zur Information bitte. Nummer 8. Achtung, eine Durchsage. Wegen eines Unfalls fährt dieser Zug nicht weiter. Bitte steigen Sie in den Zug auf dem Gleis gegenüber. Bitte alle aussteigen. Nummer 9. Frau Hermine Wolf, bitte kommen Sie zur Sammelkasse im 2. Stock zurück. Sie haben Ihre Kundenkarte vergessen. Nummer 10. Herr Kohl, gebucht auf den Lufthansa-Flug 234 nach Brüssel. Bitte gehen Sie umgehend zum Ausgang D15. Wir schließen diesen Flug. Hören Teil 3. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hallo Ludwig, hier ist Erika. Im Radio habe ich gerade gehört, gleich kommt ein schlimmes Gewitter. Könntest du bitte in meinem Zimmer das Fenster zumachen? Es regnet sonst wieder rein. Mach auch bitte die Balkontür zu. Das ist ganz lieb. Danke. Tschüss. Hallo Ludwig, hier ist Erika. Im Radio habe ich gerade gehört, gleich kommt ein schlimmes Gewitter. Könntest du bitte in meinem Zimmer das Fenster zumachen? Es regnet sonst wieder rein. Mach auch bitte die Balkontür zu. Das ist ganz lieb. Danke. Tschüss. Nummer 12. Also, die Party ist im Westpark. Wir gehen wieder zu dem Grillplatz beim See. Am besten du kommst mit der U-Bahn. Die Haltestelle heißt Westpark. Wir treffen uns um 3 im U-Bahnhof. Servus. Bis dann. Also, die Party ist im Westpark. Wir gehen wieder zu dem Grillplatz beim See. Am besten du kommst mit der U-Bahn. Die Haltestelle heißt Westpark. Wir treffen uns um 3 im U-Bahnhof. Servus. Bis dann. Nummer 13. Guten Tag, hier spricht Müller von der Firma Comtest. Ich kann zu dem Termin am Montag um 15 Uhr leider nicht kommen. Könnten wir den Termin vielleicht auf Mittwochnachmittag verschieben? Das wäre sehr nett. Ich rufe dann am Dienstagvormittag nochmal an. Guten Tag, hier spricht Müller von der Firma Comtest. Ich kann zu dem Termin am Montag um 15 Uhr leider nicht kommen. Könnten wir den Termin vielleicht auf Mittwochnachmittag verschieben? Das wäre sehr nett. Ich rufe dann am Dienstagvormittag nochmal an. Nummer 14. Hallo, Frau Serf. Hier Hoffmann. Unsere Sekretärin ist diese Woche krank. Könnten Sie bitte morgen schon um 8 Uhr kommen und 2 Stunden länger arbeiten? Also so bis 17 Uhr. Bitte rufen Sie zurück. Danke. Hallo, Frau Serf. Hier Hoffmann. Unsere Sekretärin ist diese Woche krank.
Könnten Sie bitte morgen schon um 8 Uhr kommen und 2 Stunden länger arbeiten? Also so bis 17 Uhr. Bitte rufen Sie zurück. Danke. Nummer 15. Praxis Dr. Neumann. Unsere Sprechzeiten sind Montag, Dienstag, Donnerstag und Freitag, jeweils von 9 bis 13 und von 15 bis 18 Uhr. Wir danken für Ihren Anruf. Praxis Dr. Neumann. Unsere Sprechzeiten sind Montag, Dienstag, Donnerstag und Freitag, jeweils von 9 bis 13 und von 15 bis 18 Uhr. Wir danken für Ihren Anruf.